Kommt! Die Engel, die Huse! Wer kann das sein, wen höre ich reden? Ich! Die Engel, die Huse! Kommt! Die Engel, die Huse! Christine! Engel! Die Engel, die Huse! Die Engel, die Huse! Der Sand, sobald ich schlief und kam im Haar. Auf mir schien, dass ich mich lief und nicht mir schlaf. Nur nicht der Ende noch, ich führe es hier. Sonntag, du bist mir ganz nah, nur liefst du mich. Oh, sing mit mir heut' Nacht, mein Kerzenschein. Da fängt mich meine Nacht noch stärker ein. Und wenn es nicht auch ab von mir. Von vorn der Hofe, dass man in mir traf. Es lebt wie mir. Wer dein Gesicht gesagt, der fürchtet dich. Ich bin als Maß für dich. Doch hört man mich. Mein Reich tut dein Gesang, so wie wir. Mit ihr seid. Wenn ich mich lief und numbered, was euch zu erzählen erst. Ich glaube, mit mir allen. Wir sind wahrscheinlich schwer nach mir tun. Ich bin ja überschne Cena. Du angst als Medium, was ist und scheint, Mut und Mysterium, die das vereint. In der Ruhe ist mir nass, wie es meine liebt. Vom Tod, wir hoffen, dass das meine Sonne es liebt. Simpanie! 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 Die Erbittung unserer Höhe, Eben die Schaden über'n gläseren See, Rings und Kerzen in der Nacht Und auf dem See da war mein Gott, Und auf dem See da war mein Mann. Wer ist der Mann mit der Maske? Wer ist hier schottengestrollt? Nun flieh' ich dir zu meiner Hausmehensche, Und nun besteh' ich zu meinem Sechsenfelsinn. Fluch' dir, du kleiner treu'lose Schlauche, Du kleine Schwunger, Jetzt lass' ich dich nie wieder gehen! Wenn' dir! Fluch' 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 dir? Fluch' dir! der Stimme, der Angst macht, doch wenn die Riepen in der Sie gewinnt, im Mist, ein Haus, ein Mann, die Kunst, ein Stimme, daß erhaft, war die Spiegel, das Wachz, Ich mache meine Schönheit, Siehme suchts die Wahnke, Siehme suchts die Wahnke. Oh, Christi! Komm, du, zurück, die Svanaren, die mein Preator viele, vermissen dich! Ah! Wie der Gewick ist seine Haus, ein schwarzes Docht unter dem bleichen Nasenbein. Und mit der Hand seid aufgehut, Sonst wünsche ich euch mit seinem Zauberlassung ein. Wer den Mund nicht halten kann, der erlebt oft nach der Nacht nicht den Tag. Josef Lügel denkt daran, was das Feuer seiner Augen vermag. Rätselhaft, was für ein Niveau hier steht. Rätselhaft, immer sonderhaft so. Sonderhaft, sagt die Vogel, die Zeit erschützt. Sonderhaft, eine Gaunerei. Prima-Dotten, mein Du, erst Karl-Ontal, jetzt Christi. Trotzdem läuft der Vorverkauf. Klatsch biegt man mit Gold kaum auf. Die versetzt ein Ultimatum. Zweitbesetzung ist verschwollt. Unsere Bühne wird leer, doch man schreit nach mehr Operat. Und wozu noch Gott und Pasquale durch Skandale? Das ist alles, was sie glücksichtslos sind. Er sagt, ich geh rechtlich glücksichtslos. Dass das Schreibwort wie der Reklame lernt, ist doch wunderbar und umsonst sogar. Doch uns fehlt der Star. Doch das, was zählt, steht unterm Strich da. Schau her, der ist für dich. Monsieur, und ich gratuliere. Es kam wirklich groß heraus. Seid Sie glücklich und froh, der Skalopka floh. Andererseits, beklagenzett im Ganzen war das Tanzen eine Schande für mein Haus. Süßige Firma, ich muss Sie warnen, ich warte noch auf mein Gehalt. Zahlen Sie den Betrag noch am heutigen Tag. Übrigens, Schulden machen Feinde, sollen wir Freunde bleiben, regeln Sie das bald. Wer macht solche dummen Scherzen? Wer meint, dass uns das entzückt? Und beschrieben, oh, hier. Halt die Lichter. Steh, oh, halb Geist. Der Bursche möchte streiten, will uns leiten und sensieren. Hör für Tiere von der Kasse. Durch Errasse uns belehren, will uns stören und berauben. Nicht zum Glauben. Hör uns auf und machen. Verrüst sie, der Dürmer noch nah an, da hier. Wo ist sie? Wenn wir das wussten, was soll der Brief dann? Ich finde diesen Schatz primitiv. Wir schrieben keinen Mist. Nehmen uns nicht. Ja, keines Fall. Das ist sie nicht hier. Es stimmt nicht. Wir wissen, Monsieur, die Wahrheit. Schliebel sie an mich diesen Brief. Nun verraten sie, was Brät in den Stief. Steht in den Brief. Fürcht nicht und pisst sie dahin. Der Engel der Muse schützt sie, was auch geschieht. Versuche nicht, sie wieder zu sehen. Wenn sie das nicht geschrieben haben, wer dann? Wo ist er? Ach, wieder da. Die Kinderkinder, wo ist er? Was ist denn jetzt? Ich bin jetzt hier von Ihnen. Monsieur, ich protestiere von Massy. Ich wär von Ihnen. Bestimmt nicht. Ich bin jetzt hier von Ihnen. Ich bin jetzt hier von Ihnen. Und dann wollen wir nicht. Was ist hier los? Ich will es wissen. Schickt in die Rundin, diese Doli. Darf ich wissen, was sich angeblich schrieb? Für Sie geht die Zeit in diesem Haus zu Ende. Christine, da, ihr tritt heut Abend an ihrer Stelle auf Sollten sie den Platz nicht räumen Erwartet sie ein Missgeschicht Langsam wird die Sache lästig Und immer geht es um Christine Seit wir da sind, kommt ihr, dauernd nur von ihr Christine ist wieder da Damit bänklich ist der Scherzenslösung nah Wo befindet sie sich nun? Sieh ihn nach Haus, offen meinen Rat Sie besucht nur Ich besuch sie Sie will allein sein Und tritt sie auf, tritt sie auf Hier, da ist ein Brief Lass mich jetzt beten Meine Herren, ich habe Ihnen nun schon wiederholt Auf liebenswürdigste Weise mitgeteilt Wie sie mein Theater führen sollen Sie haben meine Anweisungen missachtet Ich gebe Ihnen nun meine allerletzte Chance Christin, da, ihr tritt erzulgen zu euren Weil ich es will, macht sie bei der Erde ab jetzt Für die Inszenierung von ihr, und doch nehmen sie des Wald Ich bin nun schon wiederholt Ich bin nun von euch, da, ihr tritt erzulgen zu euren Ich bin nun von euch, da, ihr tritt erzulgen Christin, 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 Christin. was tun wir jetzt? einmal zu vollheitvoll Christin! total verrückt! ich will nicht zu bleiben! ach, wen ist es zu glauben! Signora, Sie sind ja da, und sollten bleiben! Signora, wie macht es sie uns? es spielt die stube Rolle des Page'm. Christin Daré kann noch das mit die Gräfin nur sehr froh sein. So spät es von mir nicht, denn nur an die Wien, das ist doch nicht so schlecht, es ist nur an die Wien. Und wenn es nicht, es ist nur an die Wien, und wenn es nicht, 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 nur an die Wien. Man will sie sehen, wie auch und wie, Wollt ich lieber ihr naives, kleines Sehenchenie? Signora, nein, die Welt will sie. Wie Madonna, was wär' mehr ohne Sie? Das Licht geht aus, im Oberhaus, wenn Sie schweigen. Vor ihrer Kunst liet die Welt in die Knie, Tausende, die sich beneigen. Prima, Donner, Sie dürfen uns nicht geh'n, man will sich seh'n. Die Menschen stehen vor der Tor, flüten sie wieder aus Ziele und vor, als Friede, Madonna, hervor ist die Schloss von dem Frieden.